So, hallo und herzlich willkommen zurück. Wir sind hier immer noch in der Anstalt, beziehungsweise gleich nicht mehr. Wir gucken einfach mal, ob wir hier rein können. Können wir? Was geht hier ab? Wir haben Francis. Guck mal einer an. Mal sehen, was er uns zu sagen hat. Doctor, Francis Sanders, ja. is that you? Don't you worry about the doctor. Right now, he'll have plenty to keep him busy with his precious machine. It gives us time to get away. I'll undo you. Get away? Get away where? I can't go anywhere. It'll find me, like it found me here. You're mistaken about the beast. Don't stay with me, or you'll end up the same way. Digga, der sieht aber auch echt scheiße aus. You're Sanders, aren't you? I heard you from my cell. What did they do to you? What does Fuller want with you? The doctor? You think it's the doctor who scares me? The doctor wants to heal me. But he's the one who's crazy. He wants to restore my sight. He wants to give me back my eyes. And yet I told him that I didn't want him. I do not want to see it anymore. The real Okay, was culprit ist denn hier Sarah. los? Her and her accursed paintings. You're Ach, kidding. Sarah. Aha. You're talking about Sarah Hawkins. The one and only. Ich kann mich auch leider nicht umdrehen. Also wenn uns der Doktor gleich einen über There ein is no Dingens artist wirft. more enlightened Ne? or cursed than Sarah Hawkins. Ah. Okay. What can you tell Okay. me about the Hawkins? You should leave before it's too late. I inspected the scene of the fire, and something is not right. Do you think Charles Hawkins could have killed his wife and faked his own death? What? No, of course not. He would never have done such a thing. Irgendwas ist ja noch The total... sole purpose of his life. I Okay. don't understand. What's going on this island? I'm so sorry. We should never have met. What are you talking about? Destiny! It has trapped you. No, don't let it see you, or you won't be able to escape it. Don't look at it. That's how it finds you. What finds me? Sarah Hawkins' visitor. The Shambler. Sanders, Shambler. pull yourself together. Without her, it's no longer possible to save me. Eieiei, scheiße. Ja, wir müssen weg, ne? No! Sanders! Oh. Was ist mit dir? What the hell? Ist jetzt die Frage, ist das jetzt wieder Einbildung, ne? Das ist jetzt die Frage. I gotta... Okay. This is insane. What killed him? Ja. Hier hinten ist nichts mehr, oder? Ne. Ja, dann können wir gehen. Ich würde sagen, dann machen wir mal die Biege. Das war mir jetzt eine Spur zu krass. Es ist halt die Frage, was davon ist jetzt schon wieder Realität, was ist Einbildung und so. Das ist immer kritisch, wenn ich dazu sagen darf. Okay, aber so wie es aussieht... Ja, guck. Da fängt es jetzt schon an. Damn! Verdammt. The gas! Ja, das Gas. My head. Later. We need to move on. Villa der Hawkins. Pierce erwachte in einer Anstalt im Keller des Rebirth-Island-Instituts. Dort traf er auf Dr. Colden, eine Freundin von Bradley, die ihm zur Flucht verhalf. Er durchstreifte den Ort, an dem Dr. Fuller uneingeschränkt herrscht und mit einem Mann namens Francis konnte mit einem Mann namens Francis Sanders sprechen. Bevor er vor den Augen des Detektivs starb, beschuldigte er Sarah Hawkins als Grund für seine Qualen. Schließlich verließ Pierce gemeinsam mit Bradley und Colden das verfluchte Gebäude. Die drei Verbündeten beschließen, in der Villa der Hawkins Unterschlupf zu suchen. Krass, okay. Was ist denn das jetzt hier? Sind das Tentakeln? Sind das die Augen eines
Oktopus? Nee, hä? Oder von irgendeinem Monster. Okay, irgendeine Monsterkreatur anscheinend, okay. Who goes there? Okay, wir sind aus der Anstalt entkommen. Easy. I need a drink. Das sind schwere Anschuldigungen. Ist Ihnen Ihre Tragweite bewusst? Ja, hä? Ich habe eine Pflicht gegen den Patienten gegenüber. That is precisely why I'll find evidence. You're awake, Mr. Pierce. How do you feel? Did I sleep long? The day is only starting. It's fine. Okay, krass. Eieiei. How's Hallo. our fugitive? Dr. Fuller hasn't reported your disappearance to the force, but that'll come soon. Bradley? Who else would it be? Mr. Pierce, are you all right? You look like you saw a ghost. There are things I can't explain. Ich auch Tell nicht. us. What happened? Mit Bradley sprechen, mit Colden sprechen. Ja, hätte ich gesagt. Hier. Ich habe Leichen gesehen. Dr. Fuller seems to be leaving a trail of corpses. Not to mention those strange machines, and chains, and tools of all kind. Yes. I've been telling you that Fuller uses his patients as guinea pigs. What I saw was more akin to torture than medicine. Do you even hear what you're saying? Dr. Fuller is highly respected. It's the truth, Ethan. And I'll prove it to you. I'm listening, Mr. Pierce. Okay, aber die scheint auf meiner Seite zu Given sein. the energy he pours into Riverside, I presume it was Fuller's creation. His father's, to be correct. He was a Aha. surgeon on board the Scylla. Der He Scylla. founded the hospital in 1904 with funds from the Hawkins Ah, das ist so ein family stummes before he K. died and his son Thomas Fuller took over. Two families inextricably linked. Most island families are that way. Captain Fitzroy's father was also a seaman aboard the Scylla. Powerful families dominating everything. Yes, and as you could tell, Dr. Fuller is like some crazed emperor. He wouldn't be happy if he knew we were snooping around. I know the risks. I don't fear him. Do you wish to know anything else? Ja, von Ihnen jetzt nett. Dann würde ich sagen, sprechen wir mal. Okkultismus-Profi. Ach, das kann ich jetzt nicht, oder was? Und das kann ich auch nicht. Klasse, ich kann einfach nix. What I'm sure of now is that the Hawkins case isn't just an accident. And what brings you to that conclusion? The fact that Charles Hawkins survived the fire. I don't understand. Mr. Hawkins was buried. That's what he would have you believe. I have a hard time believing you. You were there, Bradley. You even opened fire on him. I'd remember that. Why would he fake his own death? Do you think he covered up his wife's murder? That's possible. Ja, Seems das ist hard hier to alles. Don't you have anything more concrete, Pierce? Das kann ich nicht machen. Ja, das ist jetzt hier alles. Bradley, what do you remember? I don't understand your question. The night we went into the Hawkins mansion. You don't seem to remember the tunnels and what occurred there. No memory of going down any tunnel. No, we were in the manor, then, Then what? the rest is quite blurry. I don't recall how I came back home. And then? I went to visit you at the hospital and called on Marie's help to get you released. And you don't remember the events of the tunnel. I don't. Let's talk about something else. Ach so, ja, na dann wechseln wir einfach das Thema, wenn es unangenehm wird. Ist ja super. Halten, um Psychologie zu I testen. heard you talking earlier. Why am I not surprised? I get the impression you two don't get along. Intrusive and not very clever. Oh, Anyway. scheiße. Let's get back to the business at hand. Ah, wir haben reingeschissen. Super. Egal. Tja. Also ich kann weder Okkultismus hier machen, noch sonst irgendwas. Vielleicht habe ich eine Spur. I have flashbacks. They haunt me. What did they do to you? There was that Dr. Fuller and a nurse. Blood everywhere. My legs, the pain, I couldn't bear it. I was screaming.
They injected me with something. I woke up at the Institute. Bradley was there. And how you scared us. You seemed demented. You likely woke up during the anesthesia. No wonder those memories haunt you. What in God's name were they doing to you? What happened afterwards? When I woke up the second time, I was in a padded cell. That's where you found me, Doctor. After you released me, I got a good look at what's in store for the patients of the Riverside. Ja, nennen wir sie mal Patienten. Ich würde eher sagen Hallucinogenic Opfer. gas pumped into the cells. An infernal machine. Horrific medical experiments. Impossible. Dr. Fuller would never do such a thing. You should believe it, Ethan. What Mr. Pierce saw is precisely what I've been trying to prove. Did you discover anything else? Na, so ein bisschen, ne? Auch nicht allzu viel. I met a Francis Sanders. Hm. Do you know him? Of course, he's a patient. Or Ah, jetzt was. setzt er sich hin, oder was? I haven't seen him since Dr. Fuller had him transferred to the basement. He knew Sarah Hawkins. And that's what killed him. Ja, gut, aber das ist jetzt... Ja, nicht so ganz wahr. Es war ja mehr das Gemälde als Sarah selber. Tell me Oder? how Mr. Sanders died. Er nannte ihn den Schlurfer. I didn't see what, but something was there with us. Of what do you speak? Sanders said it was Sarah Hawkins' visitor. He spoke of it like a living being. Ja, hallo? Woher willst du denn wissen, was ein Lebewesen ist und was nicht? Also This bitte. makes no sense. I don't see how it can help crack the Hawkins case. You really think she's involved? How could she have murdered Mr. Sanders? Francis Sanders mentioned Mrs. Hawkins just before dying. It's no coincidence. You know, Francis Sanders was a well-known art collector. Hm. I guess you can still pay a visit to his wife, Irene Sanders. An art collector, you say? That's probably how they met. If you plan on having dinner at the Sanders household, please spare the widow the tale of her late husband's suffering. I don't agree. She deserves the truth. But that truth may be biased. We don't know the bottom of it. Wir sollten uns besser der Wahrheit stellen. Das sollten wir tun, finde ich. Wobei, wir könnten auch besonnen bleiben. He's right. We can't ignore the truth. But it could drive her mad. Better madness than ignorance. Very well. I'll go to see Francis's widow. Perhaps I'll find a link between her husband's death and Sarah Hawkins. Ich will halt... Don't end up in the hospital this time. Okay, I'll do Dr. my Faller best. ist halt ein absoluter Hurensohn. Okay, das wird mein Schicksal verändern, natürlich. Aber ich würde sagen, wir sollten da halt einfach... Wir sollten dann einfach lösungsorientiert denken. Und das ist wieder so lösungsorientiert. Wir sagen die Wahrheit. Und wenn der hasst, dann ist es halt so. Aber vielleicht kriegen wir so wichtige Informationen, die uns wirklich Let us go weiterhelfen. now and learn the truth about what's happening on this island. Jo, würde ich auch sagen. The other night's events are still confused in my head. Ja, eben, aber ich meine, wirklich gestorben kann er ja auch nicht sein. Das ist ja auch irgendwo Quatsch. Wenn ich das jetzt mal mit Verlaub sagen darf. Also der ist ja definitiv nicht verreckt da an der Stelle, weil ihm geht's ja anscheinend gut. So, und ich meine, wenn der da wirklich hier aufgespießt und ne, so, und dann das funzt ja nicht. Also das klappt ja hinten und vorne nicht. Finde ich alles sehr, sehr schwierig. Muss ich ehrlich sagen. Okay, ich wollte noch mal kurz hier oben gucken wollen, ob hier noch irgendwas ist, deswegen, ja. Aber ja, also wir sprechen jetzt mal mit der Witwe von Sanders, aber also so richtig glücklich bin ich, also so insgesamt glücklich bin ich hiermit noch nicht. Weil, naja, wir müssen einfach gucken, was uns die Witwe für Informationen geben kann. Das heißt, wir können jetzt hier gehen. Wohnsitz der Sanders. Pierce, Cold und Bradley beschlossen, den Fall Sarah Hawkins gemeinsam zu lösen. Sie haben eine neue Spur, der sie nachgehen. Francis Sanders, ein Kunstsammler und Freund der Malerin, der direkt vor Pierce starb. Der Detektiv geht zu dessen Haus, um mit seiner Witwe über den Schlurfer zu sprechen, den der Mann vor seinem Tod erwähnte. Weil ich meine, ne, wenn der ein Kunstsammler ist, wird der wahrscheinlich noch ein paar mehr Bilder haben. Ja, schauen wir mal. What can I do for you, sir? Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? You may. You may. However, before we go any further, please know that my husband died yesterday.
That is precisely what brings me here. Oh, wer sind Sie denn? Look who's here. Oh, Cat ist hier. Ui, Hallöchen. Hallo, Cat. Kleine You know each Miezekätzchen. other. We met briefly. Time enough to iron out a few matters. The main thing is that we understood one another. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. I bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, Detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating Francis' death. Why? Who hired you? I spoke to Francis before he died. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Baker. Alles klar, Frau Baker. This way, Mr. Pierce. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. Ja, ich habe einiges zu erzählen. Aber sehr, sehr cool, wie das so ein richtiges May I Detektivdasein inquire widerspiegelt. as to Finde ich when cool. You had the opportunity to talk to my husband. Yesterday, I met him at the hospital. He spoke to me about Sarah Hawkins. Oh, of course he spoke to you about her. That's all he talked about. Sarah Hawkins and her paintings. Ja, aber Please naja. forgive my tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. You, on the other hand, a perfect stranger, were able to see him and even talk with him the day he died. How was he? Ja. Were you present when he had this attack? What happened? Tja, was soll man sagen? Sie müssen sich nicht erst abschreien direkt vor meinen Augen. Ich war nicht mehr da, als es passierte. Sie nehmen es ziemlich gefasst auf. Ja komm, sind wir einfach brutal ehrlich, oder? Ich will einfach wissen, was passiert. Ich bin jetzt brutal ehrlich. He started raving, screaming that a dimensional shambler had found him. Oh, mercy, that story again. Why have him interned? That was when he began to convulse and twist with pain. Or terror, it's hard to tell. I beg your pardon? I'm not really sure of what I saw, or what I didn't see. But it's best that you weren't there. I should have been there. What you're telling me is outrageous. I need to understand. How could this happen? In a reputed institute? And right before your eyes? Did you not do anything to help him? Ja, wir haben es probiert, tut mir leid, aber ich hatte mir nicht der wahre Schuldige des Faller. Ich habe ihn nicht dorthin geschickt. Ja, das ist jetzt schwierig. Redegewandtheit. Meine Redegewandtheit ist Schrott, Alter, das lassen wir. Da hab ich ja bisher so hart auf die Fresse gekriegt. Das wird nix. Der wahre Schuldige ist Faller. Ich habe ihn nicht dorthin geschickt. Andererseits, wir müssen es probieren, es Mrs. hilft nichts. Sanders, I understand your grief, and I extend my deepest condolences to you. But I had nothing to do with the death of your husband. I've just arrived on Darkwater. I'm investigating the death of the Hawkins family. The death of the Hawkins family? You mean it was not an accident? Okay, das hat einigermaßen ganz gut funktioniert. Cursed island knows only tragedy after tragedy. You too would be advised to flee it like the plague. Oh, I'm tired, Mr. Pierce. I would be grateful if you could tell me what you expect of me, and then leave. Okay. Woher kennen Sie Sarah Hawkins? Hat er von einem Schlurfer gesprochen? Did your husband talk to you about Sarah Hawkins' visitor? A shambler, to use his precise terms. Mal gucken. Well, you can't imagine that's all. Aber guck mal, wir kriegen about. Informationen, das ist Exhibited at the center wichtig. of the gallery. No better place for the painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Hold on. Ah. The Shambler is a painting by Sarah Hawkins. Who else to paint such horrors? Take a look for yourself, if you feel so inclined. Ja, wir haben It is my only lead Informationen. at this stage. I suppose I have nothing to lose. Yes. Then you have paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. But if you're so eager to see it, I would urge you to make the most of your visit. Because I count on ridding myself of that thing as soon as I can.
Thank you, Mrs. Sanders. I won't be long. Scheiße, ich hätte nochmal nach Cat fragen sollen, was Cat hier macht, aber gut. Ist wahrscheinlich auch nie so wichtig, was Cat hier macht. The day the Shambler came into the Sanders' lives. Ja, ein Foto von Sarah Hawkins neben Sanders. Sie müssen sich wohl nahestehen. Okay, jetzt rekonstruieren wir mal. Das können wir anscheinend machen. Okay, was haben wir denn hier? Wir haben hier eine Tasse Tee, die anscheinend getrunken wurde. Francis Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends, even? Okay, hier hat jemand Klavier gespielt. Achso. Hä? House of Artists. Okay, da kann ich nicht mehr viel großartig machen. Okay, da kann ich nicht hin. Was ist hier? Ein Buch. Ermittlung. Sanders' accession register. He wrote beside the Shambler. Finally. What did Sarah Hawkins fear so much that she didn't want to sell the painting? Ja gut, mit genug Geld, ne? He finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? Tja. He didn't want Sanders to have the painting. Wollte He nicht must have das. felt devastated. Okay. She despises Sarah Hawkins, but it's the painting she truly hates. Why? Naja, sie hatte, also das Bild hat er seinen Mann doch ganz schön gebumst. Okkultismus. Oh! Ah, The Shambler. I need to see it. okay, krass. Ah, guck mal. Breviarium der Medizin, Buch 2. Dieser zweite Band in der Reihe deckt von Gasödem bis Kriegsnephritis alles ab. Neben einer präzisen und detaillierten Studie führt dieses Buch fortschrittliche Theorien auf. Die unglaubliche Komplexität dieses Werkes beschränkt die Leserschaft auf medizinische Experten. Jawohl! Ist aber auch geil, dass wir uns hier einfach so frei in ihre Bude bewegen können. So, ja, ich guck mir mal ein paar Bücher an, die hier rumliegen, ne? Sehr, sehr komisch. Aber irgendwie alle Gemälde hier sind irgendwie sehr, sehr abstrakt, habe ich das Gefühl. Also, lol. Wait a second, da war doch gerade Blut. Oder bin ich blöd? Let's see what this cylinder has to say once it's inserted in a phonograph. Eine Tonaufzeichnung, okay. Walze. Ah, guck mal sehen, was wir hier haben. Das ging einfacher als gedacht. Irene, I made a mistake. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Pay somebody to do it. He's inside my head. I see him. Ich sehe ihn. Behind my eyelids. Each time I shut my eyes. Das ist schlecht. Da müssen wir was machen, Herr Francis. I can't take any more. I can't hold him back. Forgive me. That accursed gallery. Those accursed paintings. That accursed Sarah. Scheiße. Ah, okay, sehr gut. Anscheinend kann ich hier mehrere anhören. Sehr gut. Dann suchen wir mal danach, auch wenn ich das irgendwie immer noch sehr, sehr befremdlich alles finde. Sehr geehrte Dame, ich bestätige den Empfang Ihres Schreibens, indem Sie den Leichnam Ihres verstorbenen Mannes verlangen. Leider muss ich Ihnen mitteilen, dass ich Ihnen seinen Leichnam nicht aushändigen kann. Bei seiner Einweisung unterzeichnen Sie eine Einverständniserklärung, die mir erlaubt, den Körper nach eigenem Ermessen zu beseitigen. Ich möchte ihm mein tiefstes Beileid aussprechen, Thomas Faller. Was ein Wichser. Also so richtig Klavier spielen kann man ja, glaube ich, nicht. Aber ist irgendwie eine coole Idee, finde ich. Wäre irgendwie cool, wenn man da so richtig Klavier spielen könnte, weil ich kann so... Also ich habe ja früher in der Mittelschule ein bisschen Keyboard gespielt und so. Deswegen, ich kann schon so ein bisschen kann ich schon. So, das ist gar kein Problem für mich. Okay, aber wirklich mehr Tonspuren haben wir jetzt auch nicht hier. Also das war ja jetzt eine gewesen. Das sah jetzt für mich so nach einem richtig geilen Auswahlmenü aus, als wenn ich jetzt hier noch 10 oder 15 finden könnte und dann könnten wir die da alle abspielen und dann durch und ne, so wie eine Mixtape einmal durch. Ne.
Okay, ich hatte kurz gedacht, ich hätte hier auch so einen Punkt gesehen, weil das hier so geschimmert hat, aber da hat mich das Spiel mal sauber verarscht, hätte ich gesagt. Gut, dann gehen wir da hinten mal in die Galerie rein und besorgen uns mal das Gemälde. Aber ich weiß halt nicht, ich finde irgendwie so zu Hause so viele Kunstwerke hängen zu haben irgendwie ein bisschen strange. So, aber das bin ich. So, da dürfte jetzt nicht so, naja, nicht so harsch zu mir sein. Okay, hier ist Cat. Hallo Cat. Was haben wir denn hier? A strange Amerindian pendant. Okay, frage mich, welchen Zweck es wohl hatte. Ja, das freue ich mich auch. I could use one of those. Wurden sie Francis oder eher Irene Sanders verschrieben? Haben wir hier. Der Wal und der Dorsch. Der Wal und der Dorsch oder eine kurze Geschichte von Darkwater von Erwin Greenmouth. Dieses Buch beleuchtet den Ruhm vergangener Tage. Aha. Strange. For months, Sarah Hawkins refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. Lieber Francis, ich bitte dich, die Hoffnung aufzugeben, jemals dieses verfluchte Gemälde zu besitzen. Wenn unserer Freundschaft auch den kleinsten Funken Bedeutung zuschreibst, dann erspare mir die Last der Schuld. Ich kann nicht die Schöpferin deines Untergangs sein. Ich bitte dich, mein lieber Freund, vergiss den Schlurfer. Deine Freundin Sarah Hawkins. An old Krass. diary. In dieser Ausgabe geht es um Reverend Wickerwoods Gemeinde. Seine Frau beschreibt ihre Sorgen über die seltsamen Träume, die die Gemeinde des Reverends, ich hoffe, ich spreche das richtig aus, Entschuldigung, seit ihrer Ankunft heimsuchen. Einige Mitglieder der Gemeinde und auch ihr Ehemann begannen von ihrer Vision eines von Gott gesandten Boten zu sprechen. Sie hat Angst, dass sie das gleiche Schicksal erleiden wie der verlorene Stamm. Aha. Was haben wir hier? Stärke. Schlüssel zu Sanders Galerie. Woo! Könnten wir benutzen. Was haben wir hier? Dissertation. Oh Gott, was jetzt passiert? Haben mich verschluckt. Augenblick, ich muss ganz kurz was trinken. Ja? Wunderbar. Dissertation über eine Anatomiefrage. Eine gebundene Ausgabe einer studentischen Arbeit. Obwohl die Beobachtungen relevant sind, fehlt die Expertise eines erfahrenen Arztes. Mit den gestellten Fragen können wir uns aber neue Wege vorstellen, die menschliche Anatomie zu erforschen. Okay, gut, dann haben wir jetzt diesen Raum komplett abgearbeitet. Ich würde sagen, bevor wir mit Cat sprechen, tun wir nochmal ganz kurz hier jetzt mal unsere Fähigkeiten ein bisschen analysieren. Okay, also wir sind bei Okkultismus und Medizinkunde erst bei 26 und 30%. Ach du Scheiße. Das ist ja nix. Ansonsten, wir haben 5 CP, das hilft uns gar nicht weiter, lustigerweise. Scheiße. Das bedeutet, ja, verbessert auch die Fähigkeit, Schlösser zu knacken. Ach, lustig. Ach, warte mal. Türen oder Mechanismen aufzubrechen. Aha. Ach, lol. Das hier hätten wir gebraucht für Schlösser knacken. Oh. Das ist jetzt blöd. Na, egal. Scheiße ich jetzt drauf. Also, wenn das alles noch kommt, dann habe ich erst einen Bruchteil des Spiels, ne? Holy fucking shit. Da kommt ja noch einiges auf mich zu. Och, nö. Mag ich ja gar nicht. Wie viele Kapitel hat überhaupt das Spiel? Das muss ja wahnsinnig viel sein. Also ich habe das Gefühl, ich kratze jetzt erst an der Oberfläche. Es hat gerade eben erst angefangen. Also so kommt mir es vor, so zumindest von dem, was ich hier so sehe. Das haben wir. Ich möchte nur die Ausrufezeichen mal abarbeiten, damit wir ein bisschen... Ja gut, die habe ich halt noch 5 Punkte, aber... Ja gut, wo will ich die jetzt reinballern? In Redegewandtheit, oder? Gesprächspartner durch die Kaffeemann zu beeinflussen. Ja, ich meine gut, das ist alles chancenbasiert, ne? Ja, ich würde sagen, wir ballern das alles in Ermittlung. Ja. Wunderbar, dann würde ich sagen, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bedanke mich ganz recht herzlich fürs Zuschauen. Wobei das Buch nehmen wir noch mit. Das Buch lesen. Ich würde sagen, diese Entscheidung, meine sehr verehrten Damen und Herren, die treffen wir in der nächsten Folge. Und ja, was soll ich sagen? Ne? Also wir haben jetzt auf jeden Fall sehr, sehr viele Hintergründe so ein bisschen erfahren über das Gemälde, über den Schlurfer, über Sarah, über Irene. Also da ist alles Mögliche dabei. Von daher bedanke ich mich ganz recht herzlich fürs Zuschauen. Ich bin natürlich sehr gespannt, wie es jetzt weitergeht.
Und ja, wir sehen uns wieder im nächsten Part und ich hoffe einfach, dass es euch gut geht und ja, oder dass es alles gut wird, wenn gerade irgendwas im Argen liegt. Und ja, von daher habt eine gute Zeit und ja, wir sehen uns wieder beim nächsten Part. Auf Wiedersehen. Tschüss.